Moin Meister, grüß euch miteinander, wie man in der Schweiz sagt. Ich würde sagen, wir gehen direkt rein in die Reaction. Montana Black, Best of März von Die Crew Plays, weil die Crew hat die Reaction hochgeladen von Monte auf mein Video und ich diesen. Let's go. Niemand darf in dieser Konversation teilnehmen und über Getränke was reinschreiben, der aus Plastikflaschen trifft. Trifft wahrscheinlich. Digga, ich habe hier nur Plastikflaschen. Einfach nur Plastikflaschen. Alles Plastikflaschen. Das zählt nicht als Flasche. Aber Digga, ich habe nur Plastikflaschen. Ich bin Geringverdiener. So ein Ding ist das. Ich habe kein Geld. Camp zu dunkel, ja, dann macht doch bei dir Licht an, Digga. Das darfst du keinem erzählen, was gerade passiert. Bringt nichts, das Geschenk bringt nichts. Ich aktiviere die Rakete und fall runter! Das dritte Mal heute! Das dritte Mal! Ich bin der größte Hu. Mann, wer nervt jetzt? Wer ist das? Zum 26. wolltet ihr mir gratulieren, sagt ihr? Oder bestes Spiel aller Zeiten, habt ihr mal gesagt. Ja, ich hasse das Spiel. Ich habe damals Monte schon zugeschaut, als noch MW3 aktuell war. Und es ist wirklich so, wie er immer sagt. Also ich sehe das auch so, weil ich bin damals bei MW2 eingestiegen, habe Black Ops 1 gezockt, Black Ops 2, MW3 und diese ganzen Games. Aber dann, ab Black Ops 2, habe ich COD nie mehr so gefühlt wie damals. Es war nie mehr das Gleiche. Auch jetzt Warzone oder so fühle ich überhaupt nicht. Oh mein Gott, Kai, ich liebe dich. Ich liebe dich, Kai. Wichtig! Ich guck mal ganz kurz, ich habe eins weggeschmissen. Aber Real Talk, ich vermisse ein bisschen Mario Kart mit der Crew. Also mit Elotrix, mit Hornisse, mit, wer war noch dabei? Uwe. Diese Leute, Digga, die alte Crew. Vermisst man schon ein bisschen. Marcel Scorpion war noch mal dabei. Was? Das waren Zeiten bei YouTube, das kann man sich heute gefühlt gar nicht mehr vorstellen. Oh mein Gott, ich habe Solution vergessen. Big sorry. Ey, warum machst du die Tür denn zu? Jetzt ist das Schloss kaputt worden. So. Echt jetzt? Ja, weil ich gegen die Tür gelaufen bin. Willst du mich trollen? Machst du die Tür immer, lässt du die immer offen oder was? Alter, Bruder. Ja, also Jungs. Ich krieg so Hamburg-Verbot. Oft gebumst zu der Mucke. Fühle ich, ja, doch. Aber Digga, das Geilste war damals so der PS1 oder PS2 Startup Sound. Das da hier als PS1. Ja. Ich musste immer die CD so anhauchen und dann so putzen. Hat trotzdem nie funktioniert. Oh, ey, die Feuerpflanzen, du Huren. Du kriegst jetzt die rote. Ich werde jetzt warten auf dich. Komm, fahr. Fahr, fahr. Ja, genau, du. Ader, hier. Ader nah an deinen Arsch. Komm, ich warte jetzt, komm. Ich warte jetzt auf dich. So, Ader, was hältst du davon, hä? Gefällt dir das? Hm? Du kleine... Das war von... Ach, da fehlt der Stick, ja. Ja, der Controller ist doch hier gefickt. Wie sollst du denn damit fahren? Oh, ey. Fall in der Abkürzung runter, deshalb. Nein, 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 nein. Gönn, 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 gönn! Gönn! Egal, Stri hat noch überholt. Monte, alles gut bei dir? Kieskauer mit dem Zweier, mein Geburtstagsgeschenk, kauf dir was Schönes. 1 Euro, danke dir. Kuss, Kuss. So, Grüße gehen raus an Ersten, da kommt was. Achtung, der Erste jetzt. Ach ja, komm. Pilze, Digga. Wir müssen irgendwo noch Nico bekommen. Safe, das ist jetzt der Big Rage. Der Big Rage, den ich auch im Video nachgestellt habe. Safe der. Vorbei. Vorbei, Mann. Ja. Ach, scheiß drauf, Digga. Ja, oder Rumpf, dass ich liebe. Oh Mann. Sag mal, geht's noch oder was? Also, das ist ja wohl fürchterlich. Es ist nicht mehr normal, Digga. Los, bitte. Oh mein Gott, wie werde ich denn Letzter? Jawohl. Oh, sehr gut, Wadi, Digga. Sehr gut, fünfter Platz. Wow. Also das ist jetzt ja wohl der größte Witz aller Zeiten, oder? Aber Noble Chairs, muss man schon sagen, seine Marke hier, die hält schon einiges aus, ne? Die ist schon das ein oder andere Mal so richtig penetriert worden. Das sagt man nicht so, scheiß drauf. Also sowas habe ich noch nicht erlebt, Digga. Was ist das denn bitte schön für ein Ladekabel? Bruder, was ist das denn für ein Ladekabel, Amanakoi, dumm, Digga? Was für Beobachtungen. Aber ich habe auch einige Ladekabel, die sind so lang. Es ist wirklich immer übel Abfuck. Man bekommt so ein geiles Gadget, man bezahlt hunderte Euro, Franken für so ein Teil. Dann bekommt man so ein Ladegerät, Digga. Perfekt. Beim iPhone hat man nicht mal mehr ein Ladegerät dabei. Kuss, Apple. Ja, weil die ganzen Kameras, denk ich, meint er. Bist du hier? Ja. Ja, das würde ich nicht. Könnte ich nicht. Wieso nicht? Wo willst du denn? Ja, auch bei mir, aber. Auch bei mir vom PC, aber ich mache meine Cam aus am Strom, dann mache ich die Stromleiste aus und noch den Blendschutz. Damit nicht mal scheiß FBI meine Cam Sollen die mir doch hacken beim kann. zugucken? Nee, Digga. Juckt mich doch nicht, Digga. Nee, Bruder. Warum nicht? Allein der Gedanke, dass irgend so ein Crackhead sich da reinhackt und mich beim Schleudern beobachtet. Nee, Digga. So. Allein, dass das Ding offen ist, tut das dich nicht irgendwie. Nö. Nee, der Bruder, das geht nicht, Schatz. Mich stört das nicht. Wenn kein Strom fließt, beziehungsweise alles offline ist und man eine analoge Kamera hat, dann habe ich auch keinen Schiss. Dann soll mir halt jemand zugucken. Ja, das ist mir egal. Wenn ich jetzt, das stört mich. Nee, das hört dich an, der Gedanke, dass jemand zuguckt heimlich. Ja, wenn ich wüsste, dass es deine Mutter ist, ja. Dann würde es mich antören. Blitz. Blitz. Schmutz. Oh, wichtig und richtig. Och, Mann, ey! Was? Ah, Digga. Ich liebe diesen Grießpudding. Grießpudding. Ich weiß nicht, ob das etwas exklusiv Deutsches ist, aber ich habe wirklich, Real Talk, vielleicht bin ich auch einfach dumm. Ich gehe in die Uni, aber ich bin trotzdem dumm. Ich habe keine Ahnung, ich habe wirklich keine Ahnung, was Grießpudding ist. Wenn ich das jetzt sage, eventuell habe ich Deutschlandverbot, ich weiß nicht. Gib mal das andere nochmal. Nein. Ich brauche für mich noch, sonst klebt meine Hand. Ja, dann geh nach oben und hol Küchenrolle. Ich habe hier nichts mehr. Das sind, im Übrigen, das sind meine T-Shirts. Viel Spaß, jetzt hast du sie angefasst. Da habe ich Real Talk gestern Abend reingegangen. Ja, wenn das geklippt wird und irgendjemand benutzt das, das strike ich so weg. Das ist ja mein Content, Digga. Ihr habt die Erlaubnis hochzuladen. Den Clip habe ich schon gesehen. Elotrix, Digga. So dumm kann keiner sein. Einfach abgeschleckt. Und davor hat er sich noch aufgeregt. So ein Lost. Die Erlaubnis hochzuladen. Warum kommen BVB-Fans so schlecht bei Frauen an? Vermutlich wegen der Unterhose vorne gelb, hinten schwarz. Oder Kuss. Flitzt an mir! Zwei, vorbei! Während du dich aufgeregt hast, fliegen zwei! Die gute Laune ist auf jeden Fall immer da in den Streams. Bei Mario Kart vor allem. Schmutz. Ich find's doch geil, wenn du mit einer Liebe machst und sie ein bisschen stinkt. Der Junge, der hat so einen Schaden, ich sag's dir. Digga, einer schreibt in deinen Chat. Nächster Streamtitel aus der neuen Zentrale ohne Elotrix. Der hat so einen Schaden, der Junge. Der hat so einen Schaden, der Junge. Digga, das ist einfach der Twitch-Chat, das ist einfach. Die sind einfach die Besten, Digga. Kriegt in letzter Zeit des Öfteren. Stimmt aber schon. Twitch-Chat, Beste. Nachrichten von Leuten, die mir schreiben, also die kriege ich so oder so. Aber in letzter Zeit ist mir es vermehrt aufgefallen von Leuten, die mir wirklich so richtig auf korrekt schreiben. Ich schaue dich jetzt schon 6, 7 Jahre und ich muss dir sagen, mir ist irgendwie bewusst geworden, du hast meine ganze Jugend geprägt. Das macht mich happy. Ist aber wirklich so. Bei mir auf jeden Fall. Also nicht die ganze Jugend, würde ich sagen. Monte ist auf jeden Fall ein Bestandteil davon. Warum? Ich glaube, das ist bei vielen so. Es tönt jetzt vielleicht übel cringe-Scheiße. Hä? Was? Der hat da deine Jugend geprägt? Nee, ich will nur sagen, ich habe fast täglich irgendwelche Highlight-Videos gesehen oder mir was reingezogen von Monte, aber auch zum Beispiel von Unge oder auch früher von Elotrix. Ja gut, da ist schon lange kein Upload mehr gekommen. Ich bin schon echt extrem lange bei YouTube dabei und gewisse YouTuber verfolgen mich auch schon sehr, sehr lange. One is the loneliest number that you'll ever do.